So, hallo und willkommen zurück im Kinderzimmer von Lucius. Ja, was hammer denn heit am Plan? Oder besser gesagt, auf der Karten. So, wir müssen do owe und auf der anderen Seite neber em WC müssen mer eine. Ja, dann machen mer uns gleich mal auf den Weg do hie. Do gehn mer vielleicht gradaus. Okay, flitzen mer mal wieder um. In der letzten Aufnahme hammer ja schon einige Charaktere ums Eck gebracht. Ja, ich bin gespannt, wer uns da drüben erwartet. Lobby, da müssen mer noch nicht hin. So, neber em WC. Da is WC. Aha, da hammer doch jemanden. Und wer ist es? Was machst du hier? Ich bin beschäftigt und habe gerade keine Zeit für dich. Gut, Agnes hat kaa Zeit für uns. Und wir haben eine Aktualisierung im Notizbuch. Wer ist das da? Geht es dir gut, Junge? Ja, uns geht's gut, oder? So, Agnes, unser nächstes Opfer. Oberhausmädchen Agnes. Sie ist die gemeinste von allen. Ihre Todsünde, Völlerei, könnte sie vielleicht noch umbringen. Ich werde einen Weg finden, sie leiden zu lassen. Gut, das heißt, die Alte frisst gern. Ich bin jetzt einen Monat hier. Was glauben Sie, wie lange Sie eine wertvolle Polizeiressource als Aufpasser für diese Slums verschwenden können? Gut, also sie frisst gern. Und wir müssen die ums Eck bringen. Hä? Oh, ein Kreuz wieder. So, wer ist da umgelaufen? Ah, tut mir leid, mein Junge, ich habe jetzt wirklich keine Zeit für dich. Wir machen morgen etwas Lustiges. Versprochen. Ach, unser lieber Vater. Besser gesagt, Stiefvater. So, was hat denn der da alles in seinem Büro? Nix. Socken? Im Büro? Okay, ich glaub, da findet man nix hier erinnert. Wie soll ich das noch retten? Die Umfrageergebnisse sehen furchtbar aus. Ja. Gut, da drin haben wir jetzt erst einmal nix zum tun. Wir müssen mal schauen, wie wir die Alte da ums Eck bringen. In Ordnung, mein Junge. Du musst keine Angst haben. Das ist gut. Wir müssen keine Angst mehr haben. So, wer ist das da? Sauber machen, Essen holen, am besten alles gleichzeitig. Jetzt weiß ich, warum Mary immer so durcheinander war. Gott hab sie selig. Okay, das ist Hausmädchen Jovita. Und die scheint's Essen zu machen, oder? Und die andere frisst gern. Ja, dann folgen wir doch mal der. Mal schauen, wo die hiegeht. Hey, Guapo. Ich habe jetzt wirklich keine Zeit für dich. Agnes wartet auf mich. Agnes wartet auf sie. Sauber machen, Essen holen, am besten alles gleichzeitig. Jetzt weiß ich, warum Mary immer so durcheinander war. Vielleicht. Ach so, das ist Kinderzimmer. Vielleicht können wir unten in der Küche was machen. Wenn die andere gern isst. Vielleicht findet man da irgendwas. Korb voller Brot. Ja, da ist nix drin. S Obst künne mer net nemme. Ja. Ja, was mache mer denn jetzt? Jetzt, wir müssen die irgendwie vergiften. Oder abknallen oder verbrennen oder vierteilen. Keine Ahnung. Ach, da is das Kreuz wieder. Da is zu. Da is abgesperrt. Da hat's ja den Metzger zerlegt. Hey, Guapo. Ich habe jetzt wirklich keine Zeit für dich. Agnes wartet auf mich. Ja. Vielleicht gehn mer mal in die Richtung. Sauber machen, Essen holen, am besten alles gleichzeitig. Jetzt weiß ich, warum Mary immer so durcheinander war. Gott hab sie selig. Wo geht's da hin? Da hinten, wo geht's da? Ach, da is das WC, oder? Da hammer doch den. Ach, genau. Da war der Hausmeister. Da hammer. Ach so, da hammer wieder den Teeraum. Und jetzt kenne mer Ich glaube, ich habe mich verliebt. Weißt du, dein Onkel ist etwas Besonderes. Ah ja. Erzählt es jemand anderen. Wir haben andere Probleme. Der Billardraum. Da sitzt auch einer. Agnes sagte, ich soll die verdammten Ratten vor Erntedank loswerden. Ich würde gern sehen, wie sie ihren fetten Arsch bewegt und es versucht. Wer hat das gesagt? Agnes? Und da war e Ratt. Wo is denn die hin? Kenne mer den? Sie schubst einfach immer die Leute rum. Jovita sagte, sie muss ihr alle 5 Minuten neues Essen bringen. Die Gnädigste ist wirklich ein Fettberg. Ja, also Agnes is scheinbar net grad die beliebteste. Und jetzt hammer was Neues. Rattengift. Ich kann das jetzt nicht nehmen, da sie sonst wissen werden, dass ich es war. Ich muss wieder herkommen, wenn alle schlafen. Ja, wenn alle schlafen. Kann der Typ uns noch irgendwas sagen? Sei ein guter Junge und hol mir eine Flasche 33er Wein, ja? Hausarbeit. Eine Flasche 33er Wein suchen. Wein. Ja, ich tät mal sagen, dass die bestimmt net da im Regal liegt. Zudem kenne mer die eh net nemme. Ja, gut, ich weiß, dass es en Keller gibt. Allerdings weiß ich nimmer wo. Den werden mer uns jetzt einmal suchen. Der war, mein ich. Ich glaube, ich habe mich verliebt. Ja. Weißt du, dein Onkel ist etwas Besonderes. Ich konnte letzte Nacht gar nicht schlafen. Ich hatte diesen Traum, in dem ich lebendig Weinkeller? Ich konnte gar nichts machen. Das klingt doch gut. Klingt, als seist du gestresst. Was hammer da? Weißt du, was mich entspannt, wenn ich Stress habe? Jazz, Will. Jazz. Lagerkäfigschlüssel. Kein Jazz-Fan. Na, dann hast du noch nichts Gutes gehört. Kenne mer eventuell nochmal brauchen. Ich habe eine Kassette von meiner Band, die du dir anhören solltest. So, es geht da in den Keller. Das magst du sicher. Was war das? 33er Wein. Da steht 30. Dann is das Da oben vielleicht. Ja, ja, 33er Wein. Sehr gut. Ja, den tragt der Lucius jetzt wieder um. Ich weiß nur gerade nicht, wo sie ist. Hast du sie gesehen? Ich habe sie im Auto gelassen. Nein, Mann. Ich habe keine Kassetten gesehen. Ich glaube, ich habe mich verliebt. Ja, das hast du uns schon mal erzählt, Alti. Ist etwas Besonderes. So, jetzt müssen mer nochmal um zum Alistair. Und der war mal nicht da hinten irgendwo. Bibliothek. Da is er. So, Alistair, wir haben deine Flasche Wein. Sei ein guter Junge und hol mir eine Flasche 33er Wein, ja? Gerne, da is doch. Du warst ein sehr guter Junge. Auf deinem Zimmer erwartet uns ein Geschenk. So, und jetzt haben wir jetzt eine Flasche 33er Wein suchen abgeschlossen. Ja, und jetzt haben wir auf dem Zimmer haben wir ein Geschenk. Dann werden wir gleich mal da umschauen. Jetzt sind wir da herum. Was ist eigentlich da drin? Ach so, da war das Zimmer von unserem Stiefvater. Ich bin jetzt einen Monat hier. Ja, ja, ja. Was glauben Sie, wie lange Sie eine wertvolle Polizeiressource als Aufpasser für dieses Okay, genau, da geht's um. Und jetzt sind wir wo? Ach, genau. Und da ist unser Zimmer. Ach so, wir sind schlafen gegangen, um in der Nacht wach zu werden. Ich bin mitten in der Nacht aufgewacht. Ich muss vorsichtig sein, dass mich niemand wach sieht, sonst bringen sie mich zurück ins Bett. Das heißt, es gibt jetzt etwas Stealth-Action. Allerdings nicht so elegant wie Sam Fisher. Und da haben wir, was haben wir da gehabt? Nager können mich nicht leiden. Ich wüte in ihren Eingeweiden. So, jetzt müssen wir aufpassen, dass uns keiner erwischt. So, nehmen wir mal die Taschenlampen. Und jetzt ist die Anna wach. Das heißt, wir müssen zu. Vielleicht gehen wir da rein, ne? Warum bist du auf? Geh sofort wieder in dein Bett. Oder gehen wir auch nicht rein? Ja, so. Uns hat's schon mal das erste Mal erwischt. Okay, das überspringen wir. Das heißt, wir müssen uns verstecken. Ja, das kennen wir. Also, wir verstecken uns jetzt als erstes gleich mal in dem, ja, Wandschrank. Denn unsere Stiefmutter darf uns nicht sehen. Ich glaub, Nancy heißt die. So, wir gehen da rein. Aber wie wissen wir, dass die vorbei ist? Vielleicht hören wir was, wenn wir leise sind. Jetzt ist auf jeden Fall a Tür aufgegangen. Ach, da unten ist Licht aus. Wir müssen oben, wo der Alistair war, zum Rattengift. Weil wir das brauchen. Jetzt ist die da rein. Ganz gut, wir müssen nämlich da um. Scheiße. Vielleicht. Da is er fort. Un jetzt sin mer zum ersten Mal im Garten heraußen. Ach, da steht einer. Kenne mer den zu? Zu. Wahrscheinlich werd die Tier da drüben uff sei. Aber der steht da davor. Un wer is das? Kenne mer den irgendwie ablenken, dass der da weggeht? Ach so, die Lampen. Kenne mer den? Was zum MacGuffin? Is das nicht der Polizist, der ermittelt? Ist da jemand? Nein. Es is keiner da. Kenne mer da jetzt eine, ohne dass er uns erwischt? Okay, wir sin herinnert. Im Billardzimmer. Un da is das Rattengift. So, guten Morgen. Und wir haben wieder was aktualisiert gekriegt. Und zwar, mit diesem Rattengift werde ich ihr beibringen, was passiert, wenn man eine der Todsünden begeht. Vater wird erfreut sein. Ja, mit Vater ist wahrscheinlich wieder unser sehr geehrter Lucifer gemeint. Okay, also die isst gern. Also, da die sagen, gehn mer oben in die Küche. Halt. Und da ist wieder unsere Stiefmutter. Sei ein guter Junge, Lucius, und sieh nach, ob Alistair Hilfe braucht. Ich glaub nimmer, dass er Hilfe braucht. Sauber machen, Essen holen, am besten alles gleichzeitig. Jetzt weiß ich, warum Mary immer so durcheinander war. Weißt du, ich habe heute draußen eine Krähe gesehen. Ich habe hier vorher noch nie eine gesehen. Tja. Jetzt is die in der Küche. Und die hat... Hey, Guapo. Ich habe jetzt wirklich keine Zeit für dich. Hat die Brot geholt? Macht sie mal die Tür zu. Moment, ich schau nochmal. Die Luft is rein, das hört sich gut an. Dann versuchen wir mal, das Zeug zu vergiften. Und glaub, jetzt geht's ihr dreckert. Ja, da die sagen, bye bye, Baby. Die is im Jenseits. Du hast eine neue Fähigkeit erhalten, Gedankenkontrolle.